Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Ich, als Kind Gottes, des Vaters und von ihm so sehr geliebt und als Teil seines treuen Volkes, schreie nach der Hilfe des ganzen Himmels und der armen Seelen und bitte um die geistige Vermittlung des heiligen Josef, der heiligen Jungfrau Maria, meines Herrn Jesus Christus, des Vaters und des Heiligen Geistes, angesichts dieser Situation, die meine körperliche und geistige Unversehrtheit bedroht, durch die Implantation des Impfstoffs gegen Covid in meinem Körper. Auch flehe ich um die Fürsprache des mächtigen heiligen Michael. Ich bitte, sein gesamtes Gefolge von Engeln mir zu helfen und mich und meine Familie, angesichts dieser Bedrohung unsichtbar zu machen, damit ich von meinem Beschützer, dem heiligen Josef, beschützt und geleitet werde und von unzähligen Engeln und armen Seelen vor diesem weltweiten Zwang bewahrt werden kann. Amen. Psalm 91 Unter dem Schutz des Höchsten Wer im Schutz des Höchsten wohnt, der ruht im Schatten des Allmächtigen. Ich sage zum Herrn, du meine Zuflucht und meine Burg, mein Gott, auf den ich vertraue, denn er rette dich aus der Schlinge des Jägers und aus der Pest des Verderbens. Er beschirmt dich mit seinen Flügeln, unter seinen Schwingen findest du Zuflucht. Schild und Schutz ist seine Treue. Du brauchst dich vor dem Schrecken der Nacht nicht zu fürchten, noch vor dem Pfeil, der am Tag dahin fliegt. Nicht vor der Pest, die im Finsteren schleicht vor der Seuche, die wütet am Mittag. Fallen auch tausend an deiner Seite dir zu rechten zehnmal tausend, so wird es dich nicht treffen. Mit deinen Augen wirst du es schauen, was ehen wie den Fräflern vergolten wird. Ja, du Herr, bist meine Zuflucht, den Höchsten hast du zu deinem Schutz gemacht. Dir begegnet kein Unheil, deinem Zelt naht keine Plage. Denn er befiehlt seinen Engeln, dich zu behüten auf all deinen Wegen. Sie tragen dich auf Händen, damit dein Fuß nicht an einen Stein stößt. Du schreitest über Löwen und Nattern, trittst auf junge Löwen und Drachen. Weil er an mir hängt, will ich ihn retten. Ich will ihn schützen, denn er kennt meinen Namen. Ruft er zu mir, gebe ich ihm Antwort. In der Bedrängnis bin ich bei ihm, schreiße ihn heraus und bring ihn zu Ehren. Ich sättige ihn mit langem Leben, mein Heil, lass ich ihn schauen. Alle heiligen Litanei, erhebe dich, o Herr, hilf uns und befreie uns um deines Namens willen. O Gott, mit eigenen Ohren hörten wir es. Unsere Väter erzählten davon. Erhebe dich, o Herr, hilf uns und befreie uns um deines Namens willen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist, wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Gott, Vater vom Himmel, erbarme dich unser. Gott, Sohn, Erlöse der Welt, erbarme dich unser. Gott, Heiliger Geist, erbarme dich unser. Heilige Dreifaltigkeit, ein einiger Gott, erbarme dich unser. Heilige Maria, bitte für uns. Heilige Gottesgebärerin, bitte für uns. Heilige Jungfrau der Jungfrauen, bitte für uns. Heiliger Michael, bitte für uns. Heiliger Gabriel, bitte für uns. Heiliger Raphael, bitte für uns. Allerheiligen Engel und Erzengel, bitte für uns. Allerheiligen Chöre der Seligen Geiste, bitte für uns. Heiliger Johannes der Täufer, bitte für uns. Heiliger Josef, bitte für uns. Allerheiligen Patriarchen und Propheten, bitte für uns. Heiliger Petrus, bitte für uns. Heiliger Paulus, bitte für uns. Heiliger Andreas, bitte für uns. Heiliger Jakobus, bitte für uns. Heiliger Johannes, bitte für uns. Heiliger Thomas, bitte für uns. Heiliger Jakobus, bitte für uns. Heiliger Philippus, bitte für uns. Heiliger Bartholomeos, bitte für uns. Heiliger Matthäus, bitte für uns. Heiliger Simon, Bitte für uns. Bitte für uns. Heiliger Stephanus, bitte für uns. Heiliger Laurentius, bitte für uns. Heiliger Vincenzius, bitte für uns. Heiliger Fabian und Sebastian, bitte für uns. Heiliger Johannes und Paulus, bitte für uns. Heiliger Kosmas und Damian, bitte für uns. Heiliger Gervasius und Brutasius, bitte für uns. Alle heiligen Märtyrer, bitte für uns. Heiliger Silvester, bitte für uns. Heiliger Gregorius, bitte für uns. Heiliger Ambrosius, bitte für uns. Heiliger Augustinus, bitte für uns. Heiliger Hieronymus, bitte für uns. Heiliger Martinus, bitte für uns. Heiliger Nikolaus, bitte für uns. Alle heiligen Bischöfe und Bekenner, bittet für uns. Alle heiligen Kirchenlehrer, bittet für uns. Heiliger Antonius, bitte für uns. Heiliger Benediktus, bitte für uns. Heiliger Bernatus, bitte für uns. Heiliger Dominikus, bitte für uns. Heiliger Franziskus, bitte für uns. Alle heiligen Priester und Levitin, bittet für uns. Alle heiligen Mönche und Einsiedler, bittet für uns. Heilige Maria Magdalena, bitte für uns. Heiliger Agatha, bitte für uns. Heiliger Lucia, bitte für uns. Heiliger Agnes, bitte für uns. Heiliger Zezilia, bitte für uns. Heiliger Katharina, bitte für uns. Heiliger Anastasia, bitte für uns. Alle heiligen Jungfrauen und Witwen, bittet für uns. Allerheiligen Gottes, bittet für uns Sei uns gnädig, verschone uns, o Herr Sei uns gnädig, erhöre uns, o Herr Von allem übe, erlöse uns, o Herr Von aller Sünde, erlöse uns, o Herr Von deinem Zorne, erlöse uns, o Herr Von einem jen und unversehenem Tode, erlöse uns, o Herr Von den Nachstellungen des Teufels, erlöse uns, o Herr Von Zorn, Hass und allem bösen Willen, erlöse uns, o Herr Vom Geiste der Unlauterkeit, erlöse uns, o Herr Vom Blitz und Ungewitter, erlöse uns, o Herr Von der Geißel des Erdbebens, erlöse uns, o Herr Vom Pest, Hunger und Krieg, erlöse uns, o Herr Von dem ewigen Tode, erlöse uns, o Herr Durch das Geheimnis deiner heiligen Menschwerdung, erlöse uns, o Herr Durch deine Ankunft, erlöse uns, o Herr Durch deine Geburt, erlöse uns, o Herr Durch deine Taufe und dein heiliges Fasten, erlöse uns, o Herr Durch dein Kreuz und Leiden, erlöse uns, o Herr Durch deinen Tod und dein Begräbnis, erlöse uns, o Herr Durch deine heilige Auferstehung, erlöse uns, o Herr Durch deine wunderbare Himmelfahrt, erlöse uns, o Herr Durch die Ankunft des heiligen Geistes, des Trösters, erlöse uns, o Herr Am Tage des Gerichtes, erlöse uns, o Herr Wir armen Sünder, wir bitten dich, erhöre uns Dass du uns verschonest, wir bitten dich, erhöre uns Dass du uns verzeihest, wir bitten dich, erhöre uns Dass du uns zur wahren Buße führen wollest, wir bitten dich, erhöre uns Dass du den apostolischen Oberhürden und alle Stände der Kirche In der heiligen Religion erhalten wollest, wir bitten dich, erhöre uns Dass du die Feinde der heiligen Kirche demütigen wollest, wir bitten dich, erhöre uns Dass du den christlichen Königen und Fürsten Frieden und wahre Eintracht schenken wollest, Wir bitten dich, erhöre uns Dass du den ganzen christlichen Folge Frieden und Einigkeit verleihen wollest, wir bitten dich, erhöre uns Dass du alle Irrenden zur Einheit der Kirche zurückrufen und alle Ungläubigen zum Licht des Evangeliums führen wollest, wir bitten dich, erhöre uns Dass du uns in deinem heiligen Dienste stärken und erhalten wollest, wir bitten dich, erhöre uns Dass du unsere Herzen zu himmlischen Begierden erhebst, wir bitten dich, erhöre uns Dass du alle unsere Wohltäter mit den ewigen Güten belohnest, wir bitten dich, erhöre uns Dass du unsere Seelen und die Seelen unserer Brüder, Verwandten und Wohltäter vor der ewigen Verdammnis bewahrest, wir bitten dich, erhöre uns Dass du die Früchte der Erde geben und erhalten wollest, wir bitten dich, erhöre uns Dass du allen Abgestorbenen Christgläubigen die ewige Ruhe verleihen wollest, wir bitten dich, erhöre uns Dass du uns erhören wollest, wir bitten dich, erhöre uns Sohn Gottes, wir bitten dich, erhöre uns Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt Verschone uns, o Herr Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt Erhöre uns, o Herr Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt Erbarme dich, unser Christus, höre uns Christus, erhöre uns Herr, erbarme dich, unser Christus, erbarme dich, unser Herr, erbarme dich, unser Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name Zu uns komme dein Reich Dein Wille geschehe, wie im Himmel, also auch auf Erden Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld Wie auch wir vergeben unseren Schuldigen Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel Amen Gelobt sei Jesus Christus In Ewigkeit, Amen Maria mit dem Kindelieb Uns allen deinen Segen gib Amen Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes Amen Gekreuzigter Jesu Zu deinen Füßen niedergeworfen Opfern wir dir auf Die Bluttränen jener Die dich mit inniger Teilnehmender Liebe Auf deinem so leidensvollen Kreuzweg Begleitet hat Gib, o guter Meister, dass wir die Lehren beherzigen Die uns die Bluttränen deiner heiligsten Mutter geben Damit wir deinen heiligen Willen auf Erden so erfüllen Dass wir gewürdigt werden Dich im Himmel die ganze Ewigkeit hindurch zu loben und zu preisen O Jesus Schaue auf die Bluttränen jener Die dich auf Erden am meisten geliebt Und dich am innigsten liebt im Himmel O Jesus Erhöre unsere Bitten Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter Willen O Jesus Erhöre unsere Bitten Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter Willen Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter Willen Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter Willen O Jesus Erhöre unsere Bitten Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter Willen O Jesus Erhöre unsere Bitten Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter Willen O Jesus Erhöre unsere Bitten Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter Willen O Jesus Schaue auf die Bluttränen jener die dich auf Erden am meisten geliebt und dich am innigsten liebt im Himmel. O Jesus, erhöre unsere Bitten, um der Blut tränen deiner heiligsten Mutter willen. O Jesus, erhöre unsere Bitten, um der Blut tränen deiner heiligsten Mutter willen. O Jesus, erhöre unsere Bitten, um der Blut tränen deiner heiligsten Mutter willen. O Jesus, erhöre unsere Bitten um der Bluttränen deiner heiligsten Mutterwillen. O Jesus, erhöre unsere Bitten um der Bluttränen deiner heiligsten Mutterwillen. O Jesus, erhöre unsere Bitten um der Bluttränen deiner heiligsten Mutterwillen. O Jesus, erhöre unsere Bitten um der Bluttränen deiner heiligsten Mutterwillen. O Jesus, erhöre unsere Bitten um der Bluttränen deiner heiligsten Mutterwillen. O Jesus, erhöre unsere Bitten um der Bluttränen deiner heiligsten Mutterwillen. O Jesus, erhöre unsere Bitten um der Bluttränen deiner heiligsten Mutterwillen. O Jesus, erhöre unsere Bitten um der Bluttränen deiner heiligsten Mutterwillen. O Jesus, erhöre unsere Bitten um der Bluttränen deiner heiligsten Mutterwillen. O Jesus, erhöre unsere Bitten um der Bluttränen deiner heiligsten Mutterwillen. O Jesus, erhöre unsere Bitten um der Bluttränen deiner heiligsten Mutterwillen. O Jesus, schaue auf die Bluttränen jener, die dich auf Erden am meisten geliebt und dich am innigsten liebt im Himmel. O Jesus, erhöre unsere Bitten um der Bluttränen deiner heiligsten Mutterwillen. O Jesus, erhöre unsere Bitten um der Bluttränen deiner heiligsten Mutterwillen. O Jesus, erhöre unsere Bitten um der Bluttränen deiner heiligsten Mutterwillen. O Jesus, erhöre unsere Bitten um der Bluttränen deiner heiligsten Mutterwillen. O Jesus, erhöre unsere Bitten um der Bluttränen deiner heiligsten Mutterwillen. O Jesus, erhöre unsere Bitten um der Bluttränen deiner heiligsten Mutterwillen. O Jesus, erhöre unsere Bitten um der Bluttränen deiner heiligsten Mutterwillen. O Jesus, schaue auf die Bluttränen jener, die dich auf Erden am meisten geliebt und dich am innigsten liebt im Himmel. O Jesus, erhöre unsere Bitten um der Bluttränen deiner heiligsten Mutterwillen. O Jesus, erhöre unsere Bitten um der Bluttränen deiner heiligsten Mutterwillen. O Jesus, erhöre unsere Bitten um der Bluttränen deiner heiligsten Mutterwillen. O Jesus, erhöre unsere Bitten um der Bluttränen deiner heiligsten Mutterwillen. O Jesus, erhöre unsere Bitten um der Bluttränen deiner heiligsten Mutterwillen. O Jesus, erhöre unsere Bitten um der Bluttränen deiner heiligsten Mutterwillen. O Jesus, erhöre unsere Bitten um der Bluttränen deiner heiligsten Mutterwillen. O Jesus, erhöre unsere Bitten um der Bluttränen deiner heiligsten Mutterwillen. O Jesus, erhöre unsere Bitten um der Bluttränen deiner heiligsten Mutterwillen. O Jesus, erhöre unsere Bitten um der Bluttränen deiner heiligsten Mutterwillen. O Jesus, erhöre unsere Bitten um der Bluttränen deiner heiligsten Mutterwillen. O Jesus, erhöre unsere Bitten um der Bluttränen deiner heiligsten Mutterwillen. O Jesus, erhöre unsere Bitten um der Bluttränen deiner heiligsten Mutterwillen. O Jesus, schaue auf die Bluttränen jener, die dich auf Erden am meisten geliebt und dich am innigsten liebt im Himmel. O Jesus, erhöre unsere Bitten um der Bluttränen deiner heiligsten Mutterwillen. O Jesus, erhöre unsere Bitten um der Bluttränen deiner heiligsten Mutterwillen. O Jesus, erhöre unsere Bitten um der Bluttränen deiner heiligsten Mutterwillen. O Jesus, erhöre unsere Bitten um der Bluttränen deiner heiligsten Mutterwillen. O Jesus, erhöre unsere Bitten um der Bluttränen deiner heiligsten Mutterwillen. O Jesus, erhöre unsere Bitten um der Bluttränen deiner heiligsten Mutterwillen. O Jesus, erhöre unsere Bitten um der Bluttränen deiner heiligsten Mutterwillen. O Jesus, schaue auf die Bluttränen jener, die dich auf Erden am meisten geliebt und am innigsten liebt im Himmel. O Jesus, schaue auf die Bluttränen jener, die dich auf Erden am meisten geliebt und am innigsten liebt im Himmel. O Maria, Mutter der Liebe, der Schmerzen und der Barmherzigkeit. Wir bitten dich, vereinige deine Bitten mit den Unsrigen, damit Jesus, dein göttlicher Sohn, an den wir uns wenden, im Namen deiner mütterlichen Bluttränen, unser Flehen erhöre und uns mit den Gnaden, die wir erbitten, die Krone des ewigen Lebens gewähren möge. Amen. Deine Bluttränen, o schmerzhafte Mutter, zerstören die Herrschaft der Hölle. Durch deine göttliche Sanftmut, o gefesselter Jesus, bewahre die Welt vor der ihr drohenden Verirrung. Amen. Rosenkranz zum heiligsten Antlitz. Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Heiliger Gott, heiliger, starker Gott, heiliger und sterblicher Gott, erbarme dich unser und der ganzen Welt. Herr, zeige uns dein Antlitz und wir werden gerettet werden. Himmlischer Vater, wir opfern dir die unendlichen Verdienste und Schmerzen des heiligsten Antlitzes Jesu auf, sein kostbares Blut, seine Wunden und Tränen zu deiner größeren Ehre und für das Heil unserer Seelen. Heiligstes Antlitz, von Wunden bedeckt, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz, von Wunden bedeckt, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz, von Wunden bedeckt, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz, von Wunden bedeckt, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz, von Wunden bedeckt, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz, von Wunden bedeckt, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz, von Wunden bedeckt, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz, von Wunden bedeckt, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz, von Wunden bedeckt, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Himmlischer Vater, wir opfern dir die unendlichen Verdienste und Schmerzen des heiligsten Antlitzes Jesu auf, sein kostbares Blut, seine Wunden und Tränen zu deiner größeren Ehre und für das Heil unserer Seelen. Heiligstes Antlitz, von Wunden bedeckt, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz, von Wunden bedeckt, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz, vom Blut überronnen, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz, vom Blut überronnen, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Himmlischer Vater, wir opfern dir die unendlichen Verdienste und Schmerzen des heiligsten Antlitzes Jesu auf, sein kostbares Blut, seine Wunden und Tränen, zu deiner größeren Ehre und für das Heil unserer Seelen. Heiligstes Antlitz, in unendlicher Liebe, bittere Tränen vergießend, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz, in unendlicher Liebe, bittere Tränen vergießend, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz, in unendlicher Liebe, bittere Tränen vergießend, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz, in unendlicher Liebe, bittere Tränen vergießend, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz, in unendlicher Liebe, bittere Tränen vergießend, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz, in unendlicher Liebe, bittere Tränen vergießend, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz, in unendlicher Liebe, bittere Tränen vergießend, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz, in unendlicher Liebe, bittere Tränen vergießend, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz, in unendlicher Liebe, bittere Tränen vergießend, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz, in unendlicher Liebe, bittere Tränen vergießend, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Himmlischer Vater, wir opfern dir die unendlichen Verdienste und Schmerzen des heiligsten Antlitzes Jesu auf, sein kostbares Blut, seine Wunden und Tränen, zu deiner größeren Ehre und für das Heil unserer Seelen. Heiligstes Antlitz, in unendlicher Liebe, bittere Tränen vergießend, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz, mit Hohn und Schmach überhäuft, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz, mit Hohn und Schmach überhäuft, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz, mit Hohn und Schmach überhäuft, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz, mit Hohn und Schmach überhäuft, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz, mit Hohn und Schmach überhäuft, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz, mit Hohn und Schmach überhäuft, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz, mit Hohn und Schmach überhäuft, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz, mit Hohn und Schmach überhäuft, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz, mit Hohn und Schmach überhäuft, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Himmlischer Vater, wir opfern dir die unendlichen Verdienste und Schmerzen des heiligsten Antlitzes Jesu auf, sein kostbares Blut, seine Wunden und Tränen, zu deiner größeren Ehre und für das Heil unserer Seelen. Heiligstes Antlitz, in tiefem Schweigen, die furchtbarsten Qualen erduldend, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz, in tiefem Schweigen, die furchtbarsten Qualen erduldend, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz, in tiefem Schweigen, die furchtbarsten Qualen erduldend, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz, in tiefem Schweigen, die furchtbarsten Qualen erduldend, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz, in tiefem Schweigen, die furchtbarsten Qualen erduldend, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz, in tiefem Schweigen, die furchtbarsten Qualen erduldend, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz, in tiefem Schweigen, die furchtbarsten Qualen erduldend, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz, in tiefem Schweigen, die furchtbarsten Qualen erduldend, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz, in tiefem Schweigen, die furchtbarsten Qualen erduldend, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz, in tiefem Schweigen, die furchtbarsten Qualen erduldend, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. O Heiligstes Antlitz, Jesu, von Wunden und Blut entstellt, du Offenbarung der göttlichen Liebe und Barmherzigkeit, Wir beten dich an, durch das schmerzhafte, unbefleckte Herz Mariens, und möchten dir im Namen und für alle Seelen Sühne leisten, für alle Beleidigungen, die dir zugefügt wurden. Gib, dass wir die Prüfungen und Leiden unseres Lebens in geduldiger Liebe auf uns nehmen, um sie vereint mit deinem unendlichen Opfer, dem himmlischen Vater, zur Genugtuung darzubringen, für die Rettung der Seelen. Lass uns, o Herr, die wir heute dein schmerzensreiches Antlitz verehren, einst im Himmel dein glorreiches Antlitz schauen, und dich mit Maria, deiner Mutter, allen Engeln und Heiligen, ewig Lob preisen. Amen.